Situation dieser Menschen. So weit sind sie gesunken. Gibt es ein besseres, ein stärkeres Beispiel als das von diesen Menschen, von diesen Maulvis? Und dann gibt es Kinder, die den Ahmadi-Kindern sagen, schmeißt diese Kinder in den Gulis, in den dreckigen Flüssen. Aber ein Ahmadi ist nobel, er ist edel. Er weiß, dass er eine Würde besitzt. Wir haben unseren Mitbürgern geholfen, haben ihnen durch Nahrungsmittel, durch Medikamente, durch Aufbauarbeiten von Häusern, von Unterkünften geholfen. Das machen wir immer noch und fortan und ohne zu unterscheiden, welchem Glauben die Menschen angehören, ob sie Feinde sind, ob sie Freunde sind. Allen wird geholfen, allen Menschen. Das ist die Lehre des Islams. Das ist die wahre Lehre des Islams, die die Jamaat Ahmadiyya an den Tag legt. Das ist das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Die Jamaat Ahmadiyya ist eine Gemeinde, die, wenn sie Schimpfwörter hört, Gebete ausspricht für diese Menschen und die Nähe Gottes sucht, und das wird sie immer weiter tun, inshallah. Diese feindlichen Stimmungen finden wir nicht nur in Pakistan, sondern in vielen Ländern der Welt wird versucht, der Jamaat das Leben schwer zu machen. Und überall in der Welt zeigen die Mitglieder der Jamaat ihre hohen moralischen Eigenschaften. In den vergangenen Tagen in Indonesien wurden einige Häuser und einige Autos und Motorräder von den Ahmadis verbrannt. Aber auch dort hat die Jamaat bei dem Sturm den Menschen geholfen. In Indonesien sind die Menschen zumindest, weil dort gibt es gebildete Menschen, sie haben den Mut, die Wahrheit auszusprechen. Da gibt es zumindest Menschen, die eine Würde besitzen. Es gibt viele Politiker, die das verurteilt haben. Der Vizepräsident hat, der Ex-Präsident, seine Frau ist zu den Mitgliedern der Jamaat gegangen, hat sich dort entschuldigt. Möge es so sein, dass auch unsere pakistanischen Politiker ihre Augen öffnen und verstehen, was es bedeutet, Menschen zu sein. Egal was passiert, die Jamaat und die Ahmadis werden immer versuchen, den Menschen zu dienen. Er wird versuchen, die Botschaft des Messias der Zeit zu verbreiten. Die Ahmadis werden immer beten und durch Gebete Hilfe erflehen. Und kein Feind und kein tyrannischer Mensch kann diese Eigenschaften von uns nehmen. Das werden wir immer beibehalten. Unsere Gebete werden inshallah eines Tages erhört werden, wenn diese Feinde von der Welt vernichtet werden. Wir müssen immer dafür beten, dass Allah Ta'ala jedem einzelnen Menschen, jeder Person und jedem Lande vor diesen Tyrannen bewahrt und sauber macht von diesen Menschen. Unsere Aufgabe besteht nicht darin, dass wir Unruhe stiften oder dass wir durch Unruhe für unsere Rechte kämpfen. Das ist nicht unsere Aufgabe. Wir werden verfolgt wegen unserem Glauben. Das ist der einzige Grund, warum wir verfolgt werden. Und unser Meister und unser Imam hat uns verboten, für Religion zu kämpfen. Unsere einzige Waffe und die größte Waffe, die es gibt, mit der wir inshallah siegen werden, das steht fest, ist die Nähe Gottes. Das ist unser Sinn, das ist unser Ziel. Dafür kämpfen wir.
Wir bringen rechtschaffene Taten an den Tag, aber werden keine Unruhe stiften. So wird man die Nähe Gottes erlangen. Allah Ta'ala sagt dazu im Heiligen Koran, das ist das Haus des Jenseits. Wir haben dieses Haus für jene Menschen vorbereitet, die weder in der Welt hochmütig sind, noch Unruhe stiften. Wenn wir also bekannt geben, dass wir zu jenen Menschen gehören, die Gott dazu berufen hat, an das Jenseits zu glauben, wie können wir Unruhe stiften? Oder wie können wir hochmütig sein? Wie können wir das Recht und das Gesetz in unseren Händen nehmen? Wie können wir dafür sorgen, dass wir nicht der Menschheit dienen? Wie können wir andere Menschen demütigen? Das ist gegen Taqwa und gegen Rechtschaffenheit. Und das Taqwa ist es, was das Ziel eines jeden gläubigen Menschen ist und sein muss. Denn Gott hat versprochen, وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ, nämlich der letztendliche Sieg gehört den Muttaqis, gehört den rechtschaffenen Menschen und nicht den Unruhestiftern. Jeder Mensch, der an irgendeine Religion glaubt, ist verfolgt worden, und jeder hat daran geglaubt. Es gab auch Menschen, die geglaubt haben, wir werden jetzt vernichtet werden und wir werden jetzt verlieren. Und manchmal geschah es, dass viele gläubige Menschen durch Prüfungen nicht erfolgreich hervorgingen und weltliche Dinge auf sich nahmen, aber göttliche Gemeinden tun dies nicht. Es gibt Leute, die mir Briefe schreiben und die mir sagen, wir können nicht weiter geduldig sein. Ich habe Ihnen schon gesagt, Krieg und Unfrieden ist nicht unser Ziel. Wir haben an den Imam der Zeit geglaubt und ihr sollt das machen, was er euch gesagt hat. Und zweitens, wenn ihr gutmütig seid, dann sollt ihr gar nicht daran denken, denn das steckt nicht in unserer Natur, dass wir Unfrieden stiften. Um Rabwa herum gibt es Gegenden, als Rabwa nach der Gründung von Pakistan gegründet wurde, es gibt Menschen um Rabwa herum, die uns als Muhajirin, also als Einwanderer bezeichnen, weil wir nach Rabwa kamen. Das sind Menschen, die Räuber sind oder die Unruhe stiften, und das sind ziemlich kriminelle Leute dort. Einer hat gesagt in Punjabi, da wo also wir sind in unseren Kriminalitäten so weit vorangeschritten, dass ihr gar nicht verstehen könnt, wie gut wir sind in unserem Job, in unserer Kriminalität. Ihr könnt gar nicht an uns herankommen. Und er hat absolut recht. Wir können uns nicht mit diesen Menschen messen, was Unruhe stiften und Kriminalität angeht. Das ist steckt nicht in unserer Natur. Diese Menschen wissen, dass die Ahmadis ein friedvolles Volk sind. Sie sehen, was die Lehre des weißen Messias sind. Und es gibt unter ihnen auch Menschen, die Ahmadis geworden sind und sich völlig verändert haben. Zweitens, wir glauben an Gott. Und Gott hat uns versprochen, dass das Jenseits uns gehört. Und dass
der Sieg, das Ende uns gehört. Das bedeutet, wir werden letzten Endes zu Gott zurückkehren. Dort werden die Punkte nicht nach Unfrieden vergeben. Es wird gefragt werden danach, wie gut und groß euer Taqwa ist, wie rechtschaffen ihr seid. Denn nur das Taqwa, die Rechtschaffenheit ist es und die Gottesfurcht ist es, die Gott erlangt, die Gott misst. Und nur durch Taqwa, Gottesfurcht, Rechtschaffenheit wird uns vergeben werden. Möge Allah Ta'ala uns in unserem Taqwa voranschreiten lassen. Weiterhin sagt Allah, Aqibatul lil Muttaqin, das Ende gehört den Muttaqis. Das bedeutet auch, dass auch im Diesseits der Sieg den Menschen gehört, die Gottesmenschen sind, die demütig sind. Sie kümmern sich um die Nähe Gottes, egal was passiert. Sie sind es, die inshallah den Sieg erlangen werden. Diese Tyrannei, dieser Unfrieden, das sind temporäre Sachen. Es gab große Pharaos in der Welt, große Tyrannen, große, mächtige Menschen, aber alle wurden vernichtet. Jene Gruppe, die sich gegen die Gottesgemeinde stellt, denkt, dass diese Menschen langsam wachsen und eines Tages uns überrumpeln werden. Ich habe bereits gesagt, das sind weltliche Menschen. Sie denken weltlich. Sie gehen nicht weiter und sie können nicht weitergehen und denken, dass sie uns später regieren werden, dass sie uns unsere Regierung übernehmen werden. Obwohl die göttliche Gemeinde nun deswegen dazu ausgewählt ist, um Gottes Nähe zu suchen. Und das ist der Grund, warum der verheißene Messias der Islam in diesem Zeitalter geschickt wurde. Diese pharaonischen Menschen denken, dass sie durch ihre Macht, dass sie selbst zu Gott werden können durch ihre Macht und durch ihre Tyrannei. Sie fürchten sich um ihre Macht. Sie denken, wenn unser Volk sich diesen Menschen anschließt, dann wird sie gottesfürchtig werden, wird das Volk gottesfürchtig werden und wird uns verlassen. Gott zeigt Zeichen für seinen Messias, für seinen Imam, für seinen Propheten. Und langsam verankert sich die Gewissheit in diesen Menschen, dass wir es sind, die letzten Endes Erfolg haben werden. Deswegen werden sie immer tyrannischer, damit sie uns auf irgendeine Art und Weise vernichten könnten, damit sie uns stoppen können. Und sie versuchen, den Fortschritt dieser Gemeinschaft zu stoppen. Und sie denken, dass ihre Macht verloren geht, langsam. Und sie versuchen deswegen noch mehr Feindschaft zu zeigen und alle Grenzen zu überschreiten, alle Grenzen der Tyrannei und Feindschaft. Mit Lüge und mit Unfrieden versuchen sie, ihre Macht am Leben zu halten. Diese Feindschaft entsteht deswegen, weil sie sich fürchten. Das ist die Furcht, die Angst, die sie besitzen. Sie sehen, dass diese Menschen eines Tages siegen werden. Sie sehen ihre Macht schwinden. Egal, ob es Regierungen sind oder ob es sogenannte religiöse Führer sind. Wenn sie ihren Stuhl, ihre Macht und ihre Stellung schwinden sehen,